Einen Tag vor der Eröffnung. Eine Schicht gestartet. Deine Bedienung. Hab ich ja nicht. Also, das ist der Kasim. Also Leit sagen, das wird gleich grässlich. Freunde, der will sagen, wir stellen einen zweiten Koch ein. Weil die Bestellung ist eingegangen, also das heißt, ich kann banschen. Pass auf, wir brauchen Was will der andere? Steak mit Schalotten. Das heißt, wir brauchen Pommes. Das brauchen wir. Die brauchen wir nicht. Kasim möchte noch irgendeinen Fisch haben. Dann brauchen wir noch ein Steak. Ja, was möchte er jetzt? Seezunge, die dumme Sau. Hab ich nicht aufgepasst. Seezunge haben wir schon. Hey, ich meint, ich möcht das Steak haben. Warte mal. Bevor das schlecht wird. Na, warte mal. Da waren wir. So, dann pfeffern die den Butter drüber. Oh. Ich glaub, den hätt ich später drüber werfen sollen. Na gut. Das ist ja grad ein Probilauf. Aha, verlassen kann ich das auch. Das heißt, in der Zwischenzeit kann ich irgendwas anderes tun. Seh ich das? So, dann brauchen wir Seezunge. Und Bohnen. Frische Bohnen. Die griene Bohnen, hast du? Wer hat das? Pommes wird schon, weg das. Ausführung B, was soll denn das werden? Pass auf. Weg mit dem Topf. Scheiße. Ich brauch ja noch die Soße. Was haben wir noch gesagt? Mehl, oder? Klemm mer auf dran. Dass es vorwärts geht. Natürlich nicht vergessen, dass wir mal umrühren. Zwischendurch. Ja, wenn man gekonnt gerührt, dann brennt die Supp nicht an. Bumm, fertig. Alter, wir brauchen Mozzarella, Tomaten, die Soße. Das klatsch ich da drauf. Würzen? Scheiße, hab ich nicht dabei. Wo wollt ihr denn da? Etwas Salz, gell? Wie viel Salz? Ein bissel mehr. Das passt. Und etwas Soße. Bumm, jetzt bin ich fertig. Scheiße, Basilikum. Meine Hosentaschen ist auch nicht die größte. Kasim und Max, haltet fest. Der Meister ist fertig. Was wollt er noch? Der wollte ein Steak haben? Toll. Hey, ich wollte gerade einen Fisch haben. Ein bissel Salz, noch ein bissel Pfeffer. Was sagt mein Gespür? Mehr Salz. Etwas mehr Salz, sagt er nicht. Perfekt. Bei die Schalotten. Die hauen mer jetzt dazu. Do dreien mer e bissel uff, gell? Pass uff, der will Stuf 3 haben, oder? Kann des aa verbrenne? Die Pommes, oh Gott, ich Depp. Muss ich frittieren, ich Trottel. Hab ich vergessen. Ja, wir sollten zwo Sachen gleichzeitig mache. Bestimmte Stufen. Passt schon. Hat zu passen. Kasim, Steak kommt sofort. Ausführung A+, sagt es. Mona, mir reicht's. Ne gute Geschicht, aha. Ich dät mer sagen, so schlecht war des gar net. Wir haben lange gewartet. Wobei, die Seezunge war net ganz so gut. Grad B gewesen. Am nächsten Tag. Jetzt muss ich noch aufräumen. Der kann des net mache. Der faul. Wenn ich direkt den nächsten Tag starte, was ist dann? Dann steht des Zeig am nächsten Tag auch noch da, oder? Wenn er's genau nimmt. Also, wenn du mich fragst, wir brauchen eine Putzfrau. Man, Kochen und Putzen gleichzeitig liegt mir nicht. Des Zeig da drum. Wobei, ich mein, des schmeckt ihm morgen genauso noch. Bumm, nächster Tag.